Ich bin schon ich, aber ich bin eigentlich nicht mehr da, sondern ich bin nur noch so. Es gibt ja auch viele Schauspieler, die stottern. Bruce Willis zum Beispiel, Marilyn Monroe, Bruce Willis, Tee mit Milch, bitte, schwarzen Tee, schwarzen. Hast du eine Idee, welche zwei Möglichkeiten ein Stotternder hätte, bei dem Wort Wald zu stottern? Wah, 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 wah. Hast du ein Liedes verspielen? Du kannst es spülen. Ist mir recht, Benedikt, wenn du das spielst. Mir auch. Alles verspielen, aber beim Singen eigentlich noch ein Lied. Das war's. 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 Das war's.